Guten Morgen, Herrschaften, und herzlich willkommen. Es ist Punkt 8:15. Ja, ist also etwa Zeit geworden, hat Durst. Ich bin der Rainer und heute euer Biersommelier. Also kann man jetzt fertig schnarren, lassen wir los. Ich habe hier zu Beginn einen ganz, ganz edlen Tropfen für euch, und zwar das Lagergebräu. Schmeckt wie schon mal gesoffen. Ja, aber den Kessel kannst du mit dem genau gleich füllen. Gib mal her. Als Nächstes haben wir hier, darf ich probieren? Das schmeckt noch halb Schüger, halb quellfrisch. Ja, dann sauf ich sicher nicht. Wah, da braucht meine Zunge ja einen Helm haben. So, René, tisch mal etwas Anständiges auf da heu. Rainer wäre der Name, Entschuldigung. Ja, Rainer, sag ich ja. Gut, jetzt das nächste Bier ist etwas ganz Spezielles und mein persönlicher Favorit. Da. Halt. Das schmeckt irgendwie wie. Ist das etwa alkoholfrei nicht, oder? Doch, tatsächlich ist alkoholfrei, ja. Du tischst mir jetzt so ernsthaft eine bleifreie Hülse auf. Sag mal, hast du voll nicht genau, du Bias. Wer sauft denn ein alkoholfreies Bier, sag mal? Das ist etwa so, wie wenn du in die Ferien fliegst, aber die Frau mitnimmst. Spinnst du eigentlich? Herren, es tut mir leid, ich möchte mich entschuldigen. Oh, wobei, ich finde es jetzt zwar noch fein. Was hast du da drin gelernt? Das Indian Pale Ale. Genau, wäre das, ja. Da muss man sicher keine indische Hülse herstellen, da bring etwas Vernünftiges, komm. Okay, ein Ass habe ich noch im Ärmel. Halt, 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 halt. Wieso schmeckt das süß? Man könnte schon fast meinen, ist es Panache. Ja, das wäre ja noch schlimmer als das alkoholfreie vorher. Oh, hast du nicht gemacht, oder? Das ist voll gefährlich, mit so Zeug macht man kein Späßchen. Ich denke, das ist mal etwas anderes. So, jetzt lange mal.